Nutzen wir wirklich nur einen Bruchteil unseres Gehirns und sind alle Psychopathen gefährlich? Findet es heraus, denn in diesem Video geht es um 5 große Psychologie-Irrtümer und was es damit wirklich auf sich hat. Nutzt dieses Video gerne, um auf der nächsten Party mit eurem Klugscheißerwissen anzugeben oder Leute eher damit abzuschrecken, je nachdem, was ihr vorhabt. Sind Psychopathen gefährlich? Wer kennt ihn nicht? Den Vater aller Psychopathen, Hannibal Lecter. Psychopathie zeichnet sich unter anderem dadurch aus, dass diese Menschen besonders manipulativ sind und kaum Schuldgefühle oder Mitleid verspüren. Dabei sind nicht alle Psychopathen so hochintelligent wie Hannibal Lecter, denn es gibt auch durchaus dumme Psychopathen, nur die sind natürlich für Film und Fernsehen nicht ganz so spannend. Genauso wenig haben alle Psychopathen einen Tötungsdrang oder wollen einen umbringen. Aber was schon sein kann, ist, dass es diesen Menschen leichter fallen würde als anderen Menschen. Und im Gegenzug ist es so, dass die wenigsten Straftäter wirklich so hochintelligent und geplant vorgehen, wie das bei Hannibal Lecter der Fall ist. Denn viele agieren aus einer narzisstischen Kränkung heraus. Das heißt, dass sie zum Beispiel, weil ihr Ego gekränkt ist, mit einer Affekttat reagieren. Übrigens ist die Annahme, es gibt Psycho- und Soziopathen, recht veraltet und wissenschaftlich eher auf dem absteigenden Ast. Falls euch das Thema Psychopathie interessiert, dann kann ich euch sehr die Serie Dexter empfehlen und die Bücher von Lydia Benecke. Das ist eine sehr bekannte Kriminalpsychologin, die ich bei ihren Vorträgen über Psychopathie und Sadismus kennengelernt habe. Und ihre Bücher sind wirklich sehr, sehr interessant und wärmstens zu empfehlen. Baut Sport wirklich Aggression ab? Es gibt ja die hartnäckige Annahme, dass man durch Sport Aggression reduzieren kann. Oder auch dadurch, dass man Dinge zerdeppert. Das nennt man Katharsis-Hypothese. Und das kann man zum Beispiel in sogenannten Wuträumen ausleben, wo man gegen eine saftige Bezahlung Sachen zerstören kann. Mit der Begründung, dadurch verringert sich Aggression. Darüber habe ich im Übrigen sogar meine Bachelorarbeit geschrieben. Kurz und knapp gesagt, es gibt zahlreiche Verhaltensexperimente, wo man zeigen konnte, dass Leute, die sich körperlich verausgaben durften oder zum Beispiel auf dem Sandsack rumkloppen durften, nicht weniger aggressiv waren als Leute, die sich ganz normal abgelenkt haben. Im Gegenteil, sie werden aggressiver. Man geht davon aus, dass eine aggressive Tätigkeit dazu führt, dass aggressive Gedanken und Verhaltensweisen zentraler sind im Kopf und dazu führen, dass beim nächsten Mal eine aggressive Reaktion wahrscheinlicher ist als eine andere Reaktion. Unser Hirn ist ein Gewohnheitstier und je öfter wir einen Pfad betreten, also mit einer bestimmten Situation aggressiv reagieren, dann wird es bei der nächsten Situation immer wieder wahrscheinlicher, dass wir genau mit der gleichen Reaktion, nämlich mit Aggression, reagieren. Das ist schizophren. Aber was bedeutet eigentlich schizophren? Ich höre es so oft, dass man von schizophren spricht, wenn man meint, dass etwas in sich widersprüchlich ist. Die Krankheit, die man meint, ist eben keine Schizophrenie. Denn die beinhaltet eine Wahrnehmungsstörung, unter anderem wie zum Beispiel Stimmen hören. Und die Krankheit, die man eigentlich meint, ist eine multiple Persönlichkeitsstörung oder dissoziative Identitätsstörung. Hier kann es vorkommen, dass oft durch ein Trauma ausgelöst eine Person mehrere Persönlichkeitszustände oder Identitäten annimmt. Anders als es im Film und Fernsehen allerdings dargestellt ist, ist diese Störung unfassbar selten, weshalb auch in der Serie Lie to Me gesagt wird, dass es so etwa der heilige Gral der psychischen Störung ist, von der Seltenheit her. Haben Psychologen eigentlich selbst eine psychische Störung? Dieses Vorurteil konnte ich ja schon einmal mit euch bequatschen im Rahmen des Videos Vorurteile übers Psychologiestudium. Natürlich gibt es das Klischee, dass Menschen mit seelischen Problemen daraus eine Studienmotivation entwickelt haben, dass sie auch anderen Menschen mit diesen Störungen helfen wollen. Aber das ist ziemlich pauschal gesagt und trifft nicht auf alle zu. Was aber tatsächlich stimmt, ist, dass wir viel mehr Frauen im Psychologiestudium haben als Männer. Ob das daran liegt, dass wir vermeintlich zugänglicher zu unseren Emotionen sind oder dass wir lieber über Probleme reden, ich weiß es nicht. Aber ihr könnt ja gerne in den Kommentaren darüber diskutieren. Nutzen wir tatsächlich nur 5 oder 10% unseres gesamten Gehirns? Sehr oft findet man diesen psychologischen Irrtum in Filmen wie zum Beispiel Lucy. Tatsächlich ist es aber so, dass wir unser Hirn vollständig nutzen. Wieso sollte man auch ein Organ mit sich tragen, was man kaum nutzt? Das wäre von der Evolution her nicht ganz so clever eingerichtet. Aber so Sachen wie Atmen, Sinneseindrücke verarbeiten, komplexe Sachverhalte analysieren und zu durchdenken, das alles kostet ziemlich viele Ressourcen. Deswegen ist unser Hirn ständig und vollständig im Einsatz. Unser Hirn arbeitet dabei so viel, dass es etwa 20% des gesamten Energieanteils des Körpers verbraucht. Ich hoffe, ihr konntet ein klein wenig dazulernen und falls euch ein Thema davon näher interessiert, wie zum Beispiel Psychopathie oder ein ganz anderes Thema im Bereich der Psychologie, dann schreibt es doch in die Kommentare und vielleicht mache ich dazu mal ein einzelnes Video, denn mich interessiert, was euch interessiert. Ich kann aber auch Erfahrungsberichte machen, wie zum Beispiel aus meinem Praktikum in einer JVA.
Also lasst es mich wissen und schreibt es in die Kommentare rein. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir doch einen Daumen hoch, abonniert diesen Kanal und ihr seid auf dem neuesten Stand und erfahrt alles rund ums Thema Psychologie und mehr. Vielen Dank aber erstmal fürs Zuschauen, vielen Dank für eure Kommentare, für all euren Zuspruch. Ich freue mich riesig darüber. Habt erstmal eine tolle Zeit, wir sehen uns ganz bald wieder. Und tschüss! Und bis ganz bald wieder, versprochen. Ich grüße euch oder keine Ahnung. Was aber sein kann, ist, dass diese Menschen die Krankheit, auf die man eigentlich anspielt, ist eine dissoziative. Tatsächlich ist es aber so, dass wir unser mein Hirn funktioniert nicht.